Aber es gibt ja noch einen achten Planeten in unserem Sonnensystem. Unsere Erde. Von Weitem sieht sie blau aus. Das kommt von dem vielen Wasser an der Oberfläche. Auch die Atmosphäre, der wir unseren schönen blauen Himmel verdanken, trägt etwas zu dieser Färbung bei. Wenn wir näher kommen, sehen wir als nächstes Wolken und darunter die Landmassen. Von hier oben ahnt man es noch nicht, aber da unten ist die Abwechslung groß. Während unsere Nachbarplaneten eher langweilig wirken, gibt es bei uns verschiedenste Landschaften. Weite grüne Wiesen, zerklüftete Küsten, schneebedeckte Berggipfel, staubtrockene Wüsten, arktische Eisgebiete, majestätische Fjorde, himmlische Strände und paradiesische Wälder. Noch viel einzigartiger ist jedoch die Fülle an Leben, das auf unserer Welt zu Hause ist. Auf den anderen Planeten gibt es höchstens ein paar Bakterien oder Mikroben, wenn überhaupt. Unsere Erde dagegen beherbergt Millionen von Arten diverser Pflanzen und Tiere. Manche davon sind winzig klein, andere werden ganz schön groß. Und unter den Tieren haben wir viele Lieblinge, die uns mit ihrem Aussehen, ihren Fähigkeiten, ihrer Intelligenz oder auch ihrer Gefährlichkeit immer wieder beeindrucken.